Er kommt, er kommt, der Bräutkamm kommt, ihr Töchter Zions kommt heraus, sein Ausgang eilet aus der Rühne in euer Mutterhaus. Der Bräutkamm kommt, der einem Rehe und jungen Hirsche gleich auf die Hügel springt und euch das Mahl der Hochzeit bringt. Macht auf, ermuntert euch, den Bräutkamm zu empfangen. Dort seert, kommt er hergegangen.